Elisabeth zu Wied Ein Wort Es sagte deutlich Mutter Mein Kind hat Mutter gesagt Und lacht und sagt es wieder, wenn man ihn schmeichelnd fragt Ganz deutlich Mutter, denk nur, dies wundervolle Wort Ich möchte bittend lockend hervor es immerfort Doch gerade wenn den Leuten ganz stolz ich's zeigen will Dann bleibt das dumme Kindchen ganz eigensinnig still Dann lachen sie und meinen, mich täusche nur mein Sinn Da klingt es mir entgegen, sobald allein ich bin Als wär's ein Großgeheimnis, so sagt er's mir allein Und ich, ich möchte's rufen in alle Welt hinein Ihr Menschen, ich bin Mutter, ihr Lüfte weht's hinaus Mein Kindchen sagte Mutter, ihr Vögel plaudert's aus Ich bin ganz toll und töricht heut vor Glückseligkeit Das Herz hüpft in den Mund mir und lacht die ganze Zeit Du liebe deutsche Sprache, hast solch ein schönes Wort Und alle Tage kann ich es hören Immerfort Ich möchte's euch jetzt